Das Stundenbuch. Drittes Buch. Das Buch von der Armut und vom Tode. Vielleicht, dass ich durch schwere Berge gehe, in harten Adern, wie ein Erz allein, und bin so tief, dass ich kein Ende sehe und keine Ferne. Alles wurde Nähe und alle Nähe wurde Stein. Ich bin ja noch kein Wissender im Wehe, so macht mich dieses große Dunkel klein. Bist du es aber, mach dich schwer, brich ein, dass deine ganze Hand an mir geschehe und ich an dir mit meinem ganzen Schrein. Du Berg, der blieb, da die Gebirge kamen, Hang ohne Hütten, Gipfel ohne Namen, ewiger Schnee, in dem die Sterne lahmen, und Träger jener Tale der Kyklamen, aus denen aller Duft der Erde geht. Du, aller Berge Mund und Minaret, von dem noch nie der Abendruf erschallte. Geh ich in dir jetzt? Bin ich im Basalte? Wie ein noch ungefundenes Metall? Ehrfürchtig füll ich deine Felsenfalte und deine Härte fühl ich überall. Oder ist das die Angst, in der ich bin? Die tiefe Angst der übergroßen Städte, in die du mich gestellt hast bis ans Kinn? O, dass dir einer recht geredet hätte, von ihres Wesens Wahn und Abersinn. Du stündest auf, du Sturm aus Anbeginn, und triebest sie wie Hülsen vor dir hin. Und willst du jetzt von mir, so rede recht, so bin ich nicht mehr Herr in meinem Munde, der nichts als zugehen will wie eine Wunde. Und meine Hände halten sich wie Hunde an meinen Seiten, jedem Ruf zu schlecht. Du zwingst mich, Herr, zu einer fremden Stunde. Mach mich zum Wächter deiner Weiten, mach mich zum Horchenden am Stein. Gib mir die Augen auszubreiten, auf deiner Meere einsam sein. Lass mich der Flüsse Gang begleiten, aus dem Geschrei zu beiden Seiten, weit in den Klang der Nacht hinein. Schick mich in deine leeren Länder, durch die die weiten Winde gehen, wo große Klöster wie Gewänder um ungelebte Leben stehen. Dort will ich mich zu Pilgern halten, von ihren Stimmen und Gestalten, durch keinen Trug mehr abgetrennt. Und hinter einem blinden Alten des Weges gehen, den keiner kennt. Denn, Herr, die großen Städte sind verlorene und aufgelöste, wie Flucht vor Flammen ist die größte, und ist kein Trost, dass er sie tröste und ihre kleine Zeit verrinnt. Da leben Menschen, leben schlecht und schwer, in tiefen Zimmern, bange von Gebärde, geängsteter denn eine Erstlingsherde. Und draußen wacht und atmet deine Erde. Sie aber sind und wissen es nicht mehr. Da wachsen Kinder auf an Fensterstufen, die immer in demselben Schatten sind und wissen nicht, dass draußen Blumen rufen zu einem Tag voll Weite, Glück und Wind, und müssen Kind sein und sind traurig Kind. Da blühen Jungfrauen auf zum Unbekannten und sehnen sich nach ihrer Kindheit Ruh. Das aber ist nicht da, wofür sie brannten, und zitternd schließen sie sich wieder zu und haben in verhüllten Hinterzimmern die Tage der enttäuschten Mutterschaft, der langen Nächte willenloses Wimmern
und kalte Jahre ohne Kampf und Kraft. Und ganz im Dunkel stehen die Sterbebetten, und langsam sehnen sie sich dazu hin und sterben lange, sterben wie in Ketten und gehen aus wie eine Bettlerin. Da leben Menschen, weiß erblühte, blasse, und sterben staunend an der schweren Welt. Und keiner sieht die klaffende Grimasse, zu der das Lächeln einer zarten Rasse in namenlosen Nächten sich entstellt. Sie gehen umher, entwürdigt durch die Mühe, sinnlosen Dingen ohne Mut zu dienen, und ihre Kleider werden welk an ihnen, und ihre schönen Hände altern früh. Die Menge drängt und denkt nicht, sie zu schonen, obwohl sie etwas zögernd sind und schwach. Nur scheue Hunde, welche nirgends wohnen, gehen ihnen leise eine Weile nach. Sie sind gegeben unter 100 Quäler und, angeschrien von jeder Stunde Schlag, kreisen sie einsam um die Hospitäler und warten angstvoll auf den Einlasstag. Dort ist der Tod, nicht jener, dessen Grüße sie in der Kindheit wundersam gestreift. Der kleine Tod, wie man ihn dort begreift. Ihr eigener hängt grün und ohne Süße, wie eine Frucht vor ihnen, die nicht reift. O Herr, gib jedem seinen eigenen Tod. Das Sterben, das aus jenem Leben geht, darin er Liebe hatte, Sinn und Not. Denn wir sind nur die Schale und das Blatt. Der große Tod, den jeder in sich hat, das ist die Frucht, um die sich alles dreht. Um ihretwillen heben Mädchen an und kommen wie ein Baum aus einer Laute. Und Knaben sehnen sich, um sie zum Mann. Und Frauen sind den Wachsenden Vertraute für Ängste, die sonst niemand nehmen kann. Um ihretwillen bleibt das Angeschaute wie Ewiges, auch wenn es lang verrann. Und jeder, welcher bildete und baute, ward Welt um diese Frucht und fror und taute und windete ihr zu und schien sie an. In sie ist eingegangen alle Wärme, der Herzen und der Hirne weißes Glühen. Doch deine Engel ziehen wie Vogelschwärme, und sie erfanden alle Früchte grün. Herr, wir sind ärmer denn die armen Tiere, die ihres Todes enden, wenn auch blind, weil wir noch alle ungestorben sind. Den gib uns, der die Wissenschaft gewinnt, das Leben aufzubinden in Spaliere, um welche zeitiger der Mai beginnt. Denn dieses macht das Sterben fremd und schwer, dass es nicht unser Tod ist, einer, der uns endlich nimmt, nur weil wir keinen reifen. Drum geht ein Sturm, uns alle abzustreifen. Wir stehen in deinem Garten Jahr und Jahr und sind die Bäume, süßen Tod zu tragen. Aber wir altern in den Erntetagen. Und so wie Frauen, welche du geschlagen, sind wir verschlossen, schlecht und unfruchtbar. Oder ist meine Hoffart ungerecht? Sind Bäume besser? Sind wir nur Geschlecht? Und Schoß von Frauen, welche viel gewähren? Wir haben mit der Ewigkeit gehurt. Und wenn das Greisbett da ist, so gebären wir unseres Todes tote Fehlgeburt. Den krummen, kummervollen Embryo, der sich, als ob ihn Schreckliches erschreckte, die Augenkeime mit den Händen deckte und dem schon auf der ausgebauten Stirne die Angst vor allem steht, was er nicht litt. Und alle schließen so wie eine Dirne in Kindbettkrämpfen und am Kaiserschnitt.
mach einen herrlich, Herr, mach einen groß, bau seinem Leben einen schönen Schoß und seine Scham errichte wie ein Tor. In einem blonden Wald von jungen Haaren und ziehe durch das Glied des Unsagbaren, den Reisigen, den weißen Heeresscharen, den tausend Samen, die sich sammeln, vor. Und eine Nacht gib, dass der Mensch empfinge, was keines Menschen Tiefen noch betrat. Gib eine Nacht, da blühen alle Dinge und mach sie duftender als diese Ringe und wiegender denn deines Windes Schwinge und jubelnder als Josaphat. Und gib ihm eines langen Tragens Zeit und mach ihn weit in wachsenden Gewändern und schenk ihm eines Sternes Einsamkeit, dass keines Auges Staunen ihn beschreit, wenn seine Züge schmelzend sich verändern. Erneue ihn mit einer reinen Speise, mit Tau, mit ungetötetem Gericht, mit jenem Leben, das wie Andacht leise und warm wie Atem aus den Feldern bricht. Mach, dass er seine Kindheit wieder weiß, das Unbewusste und das Wunderbare und seiner ahnungsvollen Anfangsjahre unendlich dunkelreichen Sagenkreis. Und also heiß in seiner Stunde warten, da er den Tod gebären wird, den Herrn. Allein und rauschend wie ein großer Garten und ein Versammelter aus fern. Das letzte Zeichen lass an uns geschehen. Erscheine in der Krone deiner Kraft und gib uns jetzt, nach aller Weiber wehen, des Menschen ernste Mutterschaft. Erfülle, du gewaltiger Gewährer, nicht jenen Traum der Gottgebärerin, nicht auf den wichtigen, den Todgebärer, und führ uns mitten durch die Hände derer, die ihn verfolgen werden, zu ihm hin. Denn sieh, ich sehe seine Widersacher, und sie sind mehr als Lügen in der Zeit. Und er wird auferstehen in dem Land der Lacher und wird ein Träumer heißen, denn ein Wacher ist immer Träumer unter Trunkenheit. Du aber gründe ihn in deine Gnade, in deinem alten Glanze pflanz ihn ein, und mich lass Tänzer dieser Bundeslade, lass mich den Mund der neuen Messiade, den Tönenden, den Täufer sein. Ich will ihn preisen, wie vor einem Heere, die Hörner gehen, will ich gehen und schreien. Mein Blut soll lauter rauschen denn die Meere, mein Wort soll süß sein, dass man sein begehre, und doch nicht irre machen wie der Wein. Und in den Frühlingsnächten, wenn nicht viele geblieben sind um meine Lagerstatt, dann will ich blühen in meinem Saitenspiele, so leise wie die nördliche Aprile, die spät und ängstlich sind um jedes Blatt. Denn meine Stimme wuchs nach zwei Seiten und ist ein Duften worden und ein Schrein. Die eine will den Fernen vorbereiten, die andere muss meiner Einsamkeiten Gesicht und Seligkeit und Engel sein. Und gib, dass beide Stimmen mich begleiten, streust du mich wieder aus in Stadt und Angst. Mit ihnen will ich sein im Zorn der Zeiten und dir aus meinem Klang ein Bett bereiten, an jeder Stelle, wo du es verlangst. Die großen Städte sind nicht wahr. Sie täuschen den Tag, die Nacht, die Tiere und das Kind. Ihr Schweigen lügt, sie lügen mit Geräuschen und mit Dingen, welche willig sind. Nichts von dem weiten wirklichen Geschehen, das sich um dich, du Werdender, bewegt, geschieht in ihnen. Deiner Winde wehen fällt in die Gassen, die es anders drehen. Ihr Rauschen wird im Hin- und Wiedergehen verwirrt, gereizt und aufgeregt.
sie kommen auch zu beten und allein. Denn Gärten sind von Königen gebaut, die eine kleine Zeit sich drin vergnügten, mit jungen Frauen, welche Blumen fügten, zu ihres Lachens wunderlichem Laut. Sie hielten diese müden Parke wach, sie flüsterten wie Lüfte in den Büschen, sie leuchteten in Pelzen und in Plüschen, und ihre Morgenkleider Seidenrüschen erklangen auf dem Kiesweg wie ein Bach. Jetzt gehen ihnen alle Gärten nach und fügen still und ohne Augenmerk sich in des fremden Frühlings helle Gammen und brennen langsam mit des Herbstes Flammen auf ihrer Äste großem Ross zusammen, der kunstvoll wie aus 1000 Monogrammen geschmiedet scheint zu schwarzem Gitterwerk. Und durch die Gärten blendet der Palast wie blasser Himmel mit verwischtem Lichte. In seiner Säle welke Bilderlast, versunken wie in innere Geschichte. Fremd jedem Feste, willig zum Verzichte und schweigsam und geduldig wie ein Gast. Denn sah ich auch Paläste, welche leben, sie brüsten sich den schönen Vögeln gleich, die eine schlechte Stimme von sich geben. Viele sind reich und wollen sich erheben, aber die Reichen sind nicht reich. Nicht wie die Herren deiner Hirtenvölker, der klaren, grünen, ebenen Bewölker, wenn sie mit schummerigem Schlafgewimmel darüber zogen wie ein Morgenhimmel. Und wenn sie lagerten und die Befehle verklungen waren in der neuen Nacht, dann war's, als sei jetzt eine andere Seele mit ihrem flachen Wanderland erwacht. Die dunklen Höhenzüge der Kamele umgaben es mit der Gebirge Pracht. Und der Geruch der Rinderherden lag dem Zuge nach bis in den 10. Tag, war warm und schwer und wich dem Wind nicht aus. Und wie in einem hellen Hochzeitshaus die ganze Nacht die reichen Weine rinnen, so kam die Milch aus ihren Eselinnen. Und nicht wie jene Scheichs der Wüstenstämme, die nächtens auf verwelktem Teppich ruhten, aber Rubinen ihren Lieblingsstuten einsetzen ließen in die Silberkämme. Und nicht wie jene Fürsten, die des Golds nicht achteten, das keinen Duft erfand und deren stolzes Leben sich verband mit Ambra, Mandelöl und Sandelholz. Nicht wie des Ostens weißer Gosudar, dem Reiche eines Gottes Recht erwiesen. Er aber lag mit abgehärmtem Haar, die alte Stimme auf des Fußes fließen und weinte, weil aus allen Paradiesen nicht eine Stunde seine war. Nicht wie die ersten alter Handelshäfen, die sorgten, wie sie ihre Wirklichkeit mit Bildern ohne Gleichen überträfen und ihre Bilder wieder mit der Zeit und die in ihres goldenen Mantels statt zusammengefaltet waren wie ein Blatt, nur leise atmend mit den weißen Schläfen. Das waren Reiche, die das Leben zwangen, unendlich weit zu sein und schwer und warm. Aber der reichen Tage sind vergangen und keiner wird sie dir zurückverlangen. Nun machen die Armen endlich wieder arm. Sie sind es nicht. Sie sind nur die nicht Reichen, die ohne Willen sind und ohne Welt, gezeichnet mit der letzten Ängste Zeichen und überall entblättert und entstellt. Zu ihnen drängt sich aller Staub der Städte und aller Unrat hängt sich an sie an. Sie sind verrufen wie ein Blatternbette, wie Scherben fortgeworfen, wie Skelette, wie ein Kalender, dessen Jahr verrann. Und doch, wenn deine Erde Nöte hätte, sie reihte sich an eine Rosenkette und trüge sie
wie einen Talisman. Denn sie sind reiner als die reinen Steine und wie das blinde Tier, das erst beginnt und voller Einfalt und unendlich deine und wollen nichts und brauchen nur das eine. So arm sein dürfen, wie sie wirklich sind. Denn Armut ist ein großer Glanz aus innen. Du bist der Arme, du der Mittellose. Du bist der Stein, der keine Stätte hat. Du bist der fortgeworfene Lebrose, der mit der Klapper umgeht vor der Stadt. Denn dein ist nichts, so wenig wie des Windes, und deine Blöße kaum bedeckt der Ruhm. Das Alltagskleidchen eines Waisenkindes ist herrlicher und wie ein Eigentum. Du bist so arm wie eines Keimes Kraft in einem Mädchen, das es gern verbürge und sich die Lenden presst, dass sie erwürge das erste Atmen ihrer Schwangerschaft. Und du bist arm, so wie der Frühlingsregen, der selig auf der Stätte Dächer fällt. Und wie ein Wunsch, wenn Sträflinge ihn hegen, in einer Zelle, ewig ohne Welt. Und wie die Kranken, die sich an das legen und glücklich sind, wie Blumen in Geleisen, so traurig arm im irren Wind der Reisen. Und wie die Hand, in die man weint, so arm. Und was sind Vögel gegen dich, die frieren? Was ist ein Hund, der tagelang nichts fraß? Und was ist gegen dich, das sich verlieren? Das stille, lange Traurigsein von Tieren, die man als Eingefangene vergaß? Und alle Armen in den Nachtasylen, was sind sie gegen dich und deine Not? Sie sind nur kleine Steine, keine Mühlen, aber sie mahlen doch ein wenig Brot. Du aber bist der tiefste Mittellose, der Bettler mit verborgenem Gesicht. Du bist der Armut große Rose, die ewige Metamorphose des Goldes in das Sonnenlicht. Du bist der leise Heimatlose, der nicht mehr einging in die Welt. Zu groß und schwer, zu jeglichem Bedarfe. Du heulst im Sturm, du bist wie eine Harfe, an welcher jeder Spielende zerschellt. Du, der du weißt, auf dessen weites Wissen aus Armut ist und Überfluss, mach, dass die Armen nicht mehr fortgeschmissen und eingetreten werden in Verdruss. Die anderen Menschen sind wie ausgerissen, sie aber stehen wie eine Blumenart, aus Wurzeln auf und duften wie Melissen, und ihre Blätter sind gezackt und zart. Betrachte sie und sieh, was ihnen gliche. Sie rühren sich, wie in den Wind gestellt, und ruhen aus wie etwas, was man hält. In ihren Augen ist das Feierliche, verdunkelt werden lichter Wiesenstriche, auf die ein rascher Sommerregen fällt. Sie sind so still, fast gleichen sie den Dingen. Und wenn man sich sie in die Stube lädt, sind sie wie Freunde, die sich wiederbringen und gehen verloren unter dem Geringen und dunkeln wie ein ruhiges Gerät. Sie sind wie Wächter bei verhängten Schätzen, die sie bewahren, aber selbst nicht sahen. Getragen von den Tiefen wie ein Kahn und wie das Leinen auf den Bleicheplätzen, so ausgebreitet und so aufgetan. Und sie, wie ihrer Füße Leben geht, wie das der Tiere, hundertfach verschlungen, mit jedem Wege, voll Erinnerungen, an Stein und Schnee und an die leichten, jungen, gekühlten Wiesen, über die es weht.
Sie haben Leid von jenem großen Leide, aus dem der Mensch zu kleinem Kummer fiel. Des Grases Balsam und der Steine Schneide ist ihnen Schicksal, und sie lieben beide und gehen wie auf deiner Augenweide und so wie Hände gehen im Seitenspiel. Und ihre Hände sind wie die von Frauen und irgendeiner Mutterschaft gemäß, so heiter wie die Vögel, wenn sie bauen, im Fassen warm und ruhig im Vertrauen und anzufühlen wie ein Trinkgefäß. Ihr Mund ist wie der Mund an einer Büste, der nie erklang und atmete und küsste, und doch aus einem Leben, das verging, das alles weise eingeformt empfing und sich nun wölbt, als ob er alles wüsste, und doch nur Gleichnis ist und Stein und Ding. Und ihre Stimme kommt von ferne her und ist vor Sonnenaufgang aufgebrochen und war in großen Wäldern, geht seit Wochen und hat im Schlaf mit Daniel gesprochen und hat das Meer gesehen und sagt vom Meer. Und wenn sie schlafen, sind sie wie an alles zurückgegeben, was sie leise leiht, und weit verteilt wie Brot in Hungersnöten, an Mitternächte und an Morgenröten, und sind wie Regen voll des Niederfalles in eines Dunkels junge Fruchtbarkeit. Dann bleibt nicht eine Narbe ihres Namens auf ihrem Leib zurück, der keimbereit sich bettet wie der Samen jenes Samens, aus dem du stammen wirst von Ewigkeit. Und sieh, ihr Leib ist wie ein Bräutigam und fließt im Liegen hin gleich einem Bache und lebt so schön wie eine schöne Sache, so leidenschaftlich und so wundersam. In seiner Schlankheit sammelt sich das Schwache, das Bange, das aus vielen Frauen kam. Doch sein Geschlecht ist stark und wie ein Drache und wartet schlafend in dem Tal der Scham. Denn sie werden leben und sich mehren und nicht bezwungen werden von der Zeit und werden wachsen wie des Waldes Beeren, den Boden bergend unter Süßigkeit. Denn selig sind, die niemals sich entfernten und still im Regen standen ohne Dach. Zu ihnen werden kommen alle Ernten und ihre Frucht wird voll sein tausendfach. Sie werden dauern über jedes Ende und über Reiche, deren Sinn verrinnt, und werden sich wie ausgeruhte Hände erheben, wenn die Hände aller Stände und aller Völker müde sind. Nur nimm sie wieder aus der Stätte Schuld, wo ihnen alles Zorn ist und verworren, und wo sie in den Tagen aus Tumult verdorren mit verwunderter Geduld. Hat denn für sie die Erde keinen Raum? Wen sucht der Wind? Wer trinkt des Baches Helle? Ist in der Teiche tiefem Ufertraum kein Spiegelbild mehr frei für Tür und Schwelle? Sie brauchen ja nur eine kleine Stelle, auf der sie alles haben wie ein Baum. Des armen Haus ist wie ein Altarschrein. Drin wandelt sich das Ewige zur Speise. Und wenn der Abend kommt, so kehrt es leise zu sich zurück in einem weiten Kreise und geht voll Nachklang langsam in sich ein. Des armen Haus ist wie ein Altarschrein. Des armen Haus ist wie des Kindes Hand. Sie nimmt nicht, was Erwachsene verlangen, nur einen Käfer mit verzierten Zangen, den runden Stein, der durch den Bach gegangen, den Sand, der rann und Muscheln, welche klangen. Sie ist wie eine Waage aufgehangen und sagt das allerleiseste Empfangen, lang schwankend an mit ihrer schalen Stand.
des armen Haus ist wie des Kindes Hand. Und wie die Erde ist des armen Haus der Splitter eines künftigen Kristalles, bald Licht, bald Dunkel, in der Flucht des Falles. Arm wie die warme Armut eines Stalles. Und doch sind Abende, da ist sie alles, und alle Sterne gehen von ihr aus. Die Städte aber wollen nur das ihre und reißen alles mit in ihren Lauf. Wie hohles Holz zerbrechen sie die Tiere und brauchen viele Völker brennend auf. Und ihre Menschen dienen in Kulturen und fallen tief aus Gleichgewicht und Maß und nennen Fortschritt ihre Schneckenspuren und fahren rascher, wo sie langsam fuhren und fühlen sich und funkeln wie die Huren und lärmen lauter mit Metall und Glas. Es ist, als ob ein Druck sie täglich äffte. Sie können gar nicht mehr sie selber sein. Das Geld wächst an, hat alle ihre Kräfte und ist wie Ostwind groß und sie sind klein und ausgeholt und warten, dass der Wein und alles Gift der Tier- und Menschensäfte sie reize zu vergänglichem Geschäfte. Und deine Armen leiden unter diesen und sind von allem, was sie schauen, schwer und glühen frierend wie in Fieberkrisen und gehen aus jeder Wohnung ausgewiesen wie fremde Tote in der Nacht umher und sind beladen mit dem ganzen Schmutze und wie in Sonne faulendes Bespien von jedem Zufall, von der Dirnen Putze, von Wagen und Laternen angeschrien. Und gibt es einen Mund zu ihrem Schutze, so mach ihn mündig und bewege ihn. O, wo ist der, der aus Besitz und Zeit zu seiner großen Armut so erstarkte, dass er die Kleider abtat auf dem Markte und bar einherging vor des Bischofs Kleid? Der innigste und lebendste von allen, der kam und lebte wie ein junges Jahr, der braune Bruder deiner Nachtigallen, in dem ein Wundern und ein Wohlgefallen und ein Entzücken an der Erde war. Denn er war keiner von den Immermüdern, die freudenloser werden nach und nach. Mit kleinen Blumen wie mit kleinen Brüdern ging er den Wiesenrand entlang und sprach. Und sprach von sich und wie er sich verwende, so dass es allem eine Freude sei. Und seines hellen Herzens war kein Ende, und kein Geringes ging daran vorbei. Er kam aus Licht zu immer tieferem Lichte, und seine Zelle stand in Heiterkeit. Das Lächeln wuchs auf seinem Angesichte und hatte seine Kindheit und Geschichte und wurde reif wie eine Mädchenzeit. Und wenn er sang, so kehrte selbst das Gestern und das Vergessene zurück und kam. Und eine Stille wurde in den Nestern und nur die Herzen schrien in den Schwestern, die er berührte wie ein Bräutigam. Dann aber lösten seines Liedes Pollen sich leise los aus seinem roten Mund und trieben träumend zu den Liebevollen und fielen in die offenen Korollen und sanken langsam auf den Blütengrund. Und sie empfingen ihn, den Makellosen, in ihrem Leib, der ihre Seele war, und ihre Augen schlossen sich wie Rosen, und voller Liebesnächte war ihr Haar. Und ihn empfing das Große und Geringe. Zu vielen Tieren kamen Cherubim, zu sagen, dass ihr Weibchen Früchte bringe, und waren wunderschöne Schmetterlinge. Denn ihn erkannten alle Dinge und hatten Fruchtbarkeit aus ihm.
und als er starb, so leicht wie ohne Namen, da war er ausgeteilt. Sein Samen rann in Bächen, in den Bäumen sang sein Samen und sah ihn ruhig aus den Blumen an. Er lag und sang, und als die Schwestern kamen, da weinten sie um ihren lieben Mann. O, wo ist er, der Klare hingeklungen? Was fühlen ihn, den Jubelnden und Jungen? Die Armen, welche harren, nicht von fern? Was steigt er nicht in ihre Dämmerungen? Der Armut großer Abendstern.